Herzlich willkommen alle Freunde der intellektuellen Weisheiten und auch herzlich willkommen alle Leon Marsha-Fans. Ihr könnt an dieser Stelle abschalten. Leute, ich habe letztens wieder einige Videos in den YouTube-Trends gesehen, beispielsweise von Apo. Das heißt Red. Aber nachdem der Leon Marsha jetzt eigentlich im Gefängnis ist, können wir uns eigentlich zurücklehnen und die Zeit genießen. Herzlich willkommen meine intellektuellen Freunde zu einer neuen Staffel Die besten Witze 2017. Als ob ich jetzt Witze vorlese, bin ich dumm oder so? Okay, das Video ist jetzt gerade schon wieder ziemlich random, aber ihr, Fragen, Instagram, ich würde sagen, wir legen mal los. Ja, das ist eigentlich eine sehr gute Frage, wieso zurzeit eigentlich ziemlich wenig Videos kommen. Das eine ist, dass ich zurzeit ziemlich Stress in der Schule habe. Ja, aber ich muss halt ziemlich viel lernen und ihr wisst ja, meine Videos dauern jetzt nicht 5 Minuten zu schnell und da bleibt dann meistens einfach nicht die Zeit, ein Video vorzubereiten, also weil man muss es ja auch alles scripten. Ne? Halt einmal. Leute, wie findet ihr das? Mein Feuer ist doch richtig nice. Wann streamst du wieder, war auf jeden Fall auch eine Frage, die mir ein paar Mal gestellt wurde. Das Ding ist halt, ich habe jetzt 2-3 Mal schon das Spiel Counter-Strike Global Offensive auf meinem Kanal, also auf YouTube gestreamt, entweder habe ich einfach ein Video davon gemacht und das war ganz random. Das Ding ist, mir macht es eigentlich mega Spaß, weil du kannst das spielen und du kannst direkt live mit den Zuschauern agieren, was eigentlich schon mega nice ist. Ich habe einen Twitch-Account, wo ich vielleicht demnächst mal mit ein paar Leuten was zocken werde. Irgendwie CSGO oder so, keine Ahnung. Wenn ihr darauf Bock habt, dann könnt ihr den gerne mal abonnieren. Toms YouTube ist Link in der Beschreibung, wenn ich ihn nicht vergesse, dann würde ich sagen. Das hatte ich damals schon in einem der ersten FAQs, was mein Lieblingslied ist. Es ändert sich aber eigentlich wieder, aber ich muss sagen, zurzeit höre ich mega gern die EP von Young Kira und von Dead Adam, sprich How to Flex and Roll a Scene heißt die von Dead Adam. Horror Kid EP von Young Kira und Young Mokura. Ich muss sagen, die sind echt feierbar, kann man richtig drauf abgehen und ist nice, höre ich mir wirklich, ja jetzt nicht den ganzen Tag, aber wirklich bevorzugt an, weil es ist geile Mucke auf jeden Fall. Musik müssen wir jetzt ein Referat halten. Da haben wir tatsächlich die Ehre bekommen, dass wir ein Projekt über den Erde machen. Und das ist auf jeden Fall... Nice! Mach nochmal Musik, das ist so ein Thema. Ich habe ja in dem Video, wie hieß das, meine neue EP, nicht? Oder das ist mein neues Album, genau. Habe ich ja gerappt. Das ist natürlich nur ein Spaß gedacht, ich kann überhaupt nicht rappen, also wirklich gar nicht. Dass ihr auf meinen Kanal kommt, das Video sieht und sich denkt, oh nein, das ist irgendein Rapper, ich filme überhaupt nicht und geht wieder. Das ist einfach so, das ist immer so der erste Eindruck, den wo jemand hat und das finde ich, hat es das Video nicht so gut gepasst. Vielleicht, ja, vielleicht mache ich nochmal so ein Video. Ich kann euch ja mal was vorspielen. Schön zum Feuer. Jo Leute, das war's jetzt eigentlich wieder. Ich bekomme jetzt nicht so viele Fragen, ich meine, ich bin ja nicht Apo. Das heißt Red. Wenn es euch gefällt, dann lasst einen Daumen hoch, da folgt mir am besten auf Instagram, denn da poste ich mal wieder mal kurz Bilder, wo ihr mir Fragen stellen könnt. Und ja, wenn ich so 3 Fragen bekomme, dann hebe ich den auf. Und irgendwann in so einem Monat mache ich wieder so ein Fragevideo. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe den Schreibtisch schnell bekommen. Ich muss sagen, die Location finde ich irgendwie übelst nice. Ich habe so ein Licht hingestellt und so. Das ist irgendwie so nicht vor Greenscreen und nicht so unecht, sondern ich kann ja einfach sitzen und reden und das finde ich eigentlich mega nice. Wie gefällt es euch? Lasst einen Daumen noch hoch da. Und ja, dann würde ich sagen, wie gesagt, Stress ist jetzt einigermaßen vorbei. Die Videos kommen wahrscheinlich jetzt wieder, ich sag mal regelmäßig, aber jetzt kam wieder so fast 2 Wochen kein Video. Vlog ist übrigens mega nice angekommen, das hat mich so mega gefreut. Vlog ist richtig nice angekommen, also es kommen auf jeden Fall wieder weitere Vlogs. Und ja, dann würde ich sagen, Leute, haut rein, ich verabschiede mich. Ja, tschüss.